diesem musikalischen Auftakt durch das Saxophonensemble des Musikschulverbandes Weinviertel Mitte unter der Leitung von Erich Steinkogler darf ich Sie im Namen der Gemeinde Niederleis herzlich zum heutigen Neujahrsempfang grüßen. Es freut mich, dass Sie alle so zahlreich der Einladung gefolgt sind. Es ehrt uns, dass auch die Abgeordneten zu den gesetzgebenden Körperschaften heute nach Niederleis gekommen sind. Der Gruß gilt dem Abgeordneten zum Nationalrat, Ingenieur Magister Hubert Kutztat. Ein ebenso herzlicher Gruß gilt dem Landtagsabgeordneten aus unserer Nachbargemeinde Gnadendorf und ich darf ihm zur Wahl zum Bürgermeister herzlich gratulieren. Wir freuen uns schon auf eine gute nachbarschaftliche Zusammenarbeit. Herzlich willkommen, Landtagsabgeordneter Ingenieur Manfred Schulz. Stellvertretend für die Kammern und Interessensvertretungen darf ich den Kammerrat der Niederösterreichischen Arbeiterkammer, Kammerrat Josef Hager, herzlich bei uns begrüßen. Ich begrüße auf das Herzlichste den Hausherrn und damit den Gastgeber des heutigen Neujahrsempfangs, den Bürgermeister der Gemeinde Niederleis, Leopold Rötzer. In Vertretung der Polizei gilt mir ein besonderer Gruß für die Polizeiinspektion Ladendorf, dem Kommandant Stellvertreter, Bezirksinspektor Josef Peil. Als Vertreter des Abschnittsfeuerwehrkommandos Mistelbach begrüße ich herzlich unseren Brandrat Diplom-Ingenieur Markus Schuster. Wir sind um ein gutes Verhältnis zu unseren Nachbargemeinden bemüht. Es freut mich, dass auch diese sehr zahlreich vertreten sind und ich begrüße für die Marktgemeinde Ernstbrunn Bürgermeister Horst Gangl. Für die Marktgemeinde Ladendorf Vizebürgermeister Peter Himmer. Und für die Marktgemeinde Aspern an der Zeier Vizebürgermeister Hermann Wolf. Es freut mich, dass auch unser Altbürgermeister und Ehrenbürger Engelbert Rötzer unter uns ist. Herzlich willkommen. Mein Gruß gilt auch meiner Kollegin und meinen Kollegen im Niederleister Gemeinderat. Stellvertretend für alle darf ich Geschäftsführer und Gemeinderat Herbert Meisler herzlich begrüßen. Ich begrüße auch unsere Ortsvorsteher Josef Meisler für Nodendorf und Johann Flandorfer für Helfens und Gernsitzendorf. Die zeitgemäße Ausbildung unserer Kinder und Jugendlichen ist, wie man tagtäglich auch in den Medien erfährt, eine der großen Herausforderungen unserer Zeit. Herzlich willkommen, heiße ich deshalb im Blog den Direktor der Niederösterreichischen Mittelschule in Ernstbrunn, Felix Swoboda, die Leiterin der Volksschule Niederleis, Volksschul-Oberlehrerin Dagmar Gruber und die Leiterin des Landeskindergartens Niederleis, Direktor Edith Strowski. Wir sind stolz darauf, dass wir eine tolle medizinische Grundversorgung in der Gemeinde haben und ich begrüße herzlich unseren Gemeindearzt Dr. Alois Hahn. Ein herzliches Willkommen auch unserer Betreuerin von der Niederösterreichischen Dorf- und Stadterneuerung, Magister Friederike Dahlberger. Im Niederleister Gemeindeamt ist auch die Zweigstelle der Raiffeisenkasse untergebracht. Deshalb gilt mein Gruß verbunden mit dem Dank für die gute Zusammenarbeit dem Geschäftsleiter der Raiffeisenkasse Ernstbrunn, Direktor Kurt Sommer. Stellvertretend für die Feuerwehren in unserer Gemeinde darf ich gemeinsam begrüßen den Unterabschnittskommandant und Kommandant der FF Niederleis, Hauptbrandinspektor Klaus Mantler und den Kommandant der FF Helfens, Oberbrandinspektor Walter Haas. Ein besonderer Gruß geht allen Mitarbeiterinnen und Mitarbeitern der Gemeinde Niederleis. Stellvertretend für alle begrüße ich unseren Amtsleiter, Ingenieur Andreas Fickel. Und ich freue mich, dass so viele Vereinsobleute, Repräsentanten auch von der Pfarre, der örtlichen Vereine, der Gemeinde 21 Arbeitsgruppen, von der gesunden Gemeinde und sonstigen Gruppen gekommen sind. Euch allen ein herzliches Willkommen. Niederleis hat auch eine kleine, aber wie ich meine, feine Kunst- und Kulturszene. Wir freuen uns deshalb ganz besonders heute über den Besuch von Margit Stuckert und Harry Raab sowie von Georg Olbrich. Ebenso begrüße ich all jene Personen, die heute eine Ehrung erfahren sollen und ihre Begleitpersonen herzlich in unserer Mitte. Ich begrüße herzlich für die Neuen unseren bewährten Redakteur Josef Christelle und danke ihm schon jetzt für die gute Berichterstattung.
Ebenso schaut mein Auge gerade in die Linse von Franz Schuster. Auch dir herzlich willkommen. Mein besonderer Gruß und Dank gilt der Arbeitsgemeinschaft der Bäuerinnen, Ortsgruppe Niederleis, die am heutigen Abend für die Bewirtung sorgt. Stellvertretend darf ich die Ortsbäuerin Heidi Rötzer begrüßen. Ja, zum Abschluss nochmals ein Willkommensgruß an die Musik. Das Saxophonensemble des Musikschulverbandes Weinviertel Mitte unter der Leitung von Erich Steinkoger. Aber leider müssen wir auch feststellen, dass unser Leben auf Erden vergänglich ist. So musste die Gemeinde Niederleis auch wieder im Jahr 2013 von Personen Abschied nehmen, die das Leben in unserer Gemeinde mitgeprägt haben. Ich darf Sie bitten, sich zum Zeichen des Gedenkens von Ihren Sitzen zu erheben. Ich darf nun unser Saxophonensemble wieder um die Musik spielen.